Wie viele deutsche Städte kann ich als Schweizer innerhalb von 8 Minuten erraten? Das finden wir jetzt raus. Oh, ich glaube, heute werde ich euch enttäuschen. Ich kenne, glaube ich, nicht mal alle deutsche Bundesländer auswendig. Aber es geht ja um Städte, darum let's go. 8 Minuten Timer, let's go. Die Zeit läuft. Also ich fange unten rechts an. Perfekt, Digga. Ich fange im Südosten an. Das heißt München. München, was ist dort noch? Ich glaube, Regensburg. Regensburg ist auch noch. Passau. Passau ist auch noch dort. Also als Schweizer ist es für mich ein bisschen schwierig, so ein bisschen alles rauszufinden. Wahrscheinlich werde ich viele kleine Städte einfach nicht haben. Ulm weiß ich jetzt noch. Ich glaube, ist Weimar auch dort? Weimar. Oh, Weimar ist so weit oben. Ja, moin. Also viele Städte werde ich wahrscheinlich nicht finden. Vielleicht auch deine Heimatstadt Konstanz. Konstanz ist auch noch dort. Gibt es sonst noch Städte, die ich gerade kenne, dort in der Nähe? Ja, Stuttgart. Stuttgart halt, aber das ist nicht mehr dort. Ungefähr Freiburg. Freiburg. Ah, Digga. Wo kommt Knossi her? Wie heißt das so, schon wieder? In Rastatt? Rastatt? Was? Rastatt? Rastatt! Oh, ich habe es richtig geschrieben. Rastatt. Jens aus Rastatt. Was gibt's noch? Ich glaube, dort gibt's Offenburg. Offenburg? Nice. Wo? Dietigheim. Dietigheim. Oh, Dietigheim. Ich schreibe vieles wahrscheinlich falsch. Ist keine Stadt anscheinend. Oder ich habe es falsch geschrieben. Dietigheim, Bissingen. Dort kommt, ich glaube, Cro her. Nee, nicht Cro, Rin, sorry. Bietigheim, Bietigheim. Bietigheim, glaube ich, ist dort. Bietigheim, ich hab's. Bietigheim, Bissingen. Ich glaube, das war's. Oder hab Bissingen? Das habe ich gerade eingegeben, oder? Wo war schon wieder Hoffenheim? Wie hieß das schon wieder, wo Hoffenheim spielt? Ich weiß es nicht mehr. Ist Hoffenheim etwas? Ich glaube, das ist nichts, ne? Ne, okay, Hoffenheim ist nichts. Also, jetzt gehen wir Saarbrücken oder Saarland. Saarbrücken. Saarbrücken, okay. Aachen. Jetzt gehen wir so im Westen nur nach oben. Köln. Jetzt muss ich einfach die Städte alle nicht vergessen. Köln. Bonn. Leverkusen. Düsseldorf. Dortmund. Dortmund. Jetzt habe ich eins vergessen. Dortmund, Düsseldorf, Wolfsburg. Wolfsburg. Ah, ja, moin, Digga, das ist dort? Warte mal. Aachen, Bonn, Köln. Ja, Dortmund, habe ich Dortmund? Dortmund. Düsseldorf. Dorf. Essen. Essen, okay. Ich glaube, ich habe alle dort jetzt. Ich bin mir aber nicht. Wahrscheinlich habe ich was vergessen. Kann schon sehr, sehr gut sein. Aber da bin ich jetzt ein bisschen los. Frankfurt. Oh mein Gott. Frankfurt. Ja, das musste ich ja haben. Irgendwas liegt noch auf dieser Linie, weil mit dem Zug gehe ich immer hier von der Schweiz oder immer. Als ich von der Schweiz hier nach oben, Freiburg, Offenburg, Rastatt, Frankfurt, hier dazwischen sind noch einige große Städte. Aber da stehe ich ein bisschen auf dem Schlauch. Hier sind auch noch Städte. Naja, wir gehen erstmal nach oben. Bremen. Was war dann? Ich habe noch 4 Minuten. 23. Osnabrück. Osnabrück. Lübeck. Cuxhaven. Warum ich das kenne, das irgendwie in einer Doku ist das vorgekommen. Darum kenne ich es, sonst hätte ich es niemals gekannt. Okay. Berlin. Hamburg. Was ist dort oben noch? Ich glaube, ich habe noch eine Stadt. Eine Stadt dort oben kenne ich noch. Gerade an der Grenze. Er hat so und so viele Punkte in Flensburg. Flensburg ist dort oben, genau. Ah, Digga, ah, es nervt, es nervt, es nervt, es nervt. Er kommt aus Chemnitz. Chemnitz ist ganz anders. Berlin, Brandenburg. Was ist hier oben? Hier oben ist nicht viel, oder? Hier oben ist nicht viel, also oben rechts, also Nordosten ist nicht viel, oder? Also, doch, ist wahrscheinlich schon viel, aber nicht das, was ich kenne. Hamburg, Hamburg haben wir noch nicht, oder? Doch, haben wir. Haben wir Hamburg, Lübeck und hier dazwischen ist doch auch safe noch was. Also Leipzig. Leipzig, Dresden, Dresden, Görlitz, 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 TZ. Ich glaube, es ist reingegangen, aber Weimar, Leipzig. Oh, wo kommt Schiller her? Weimar ist Goethe und Schiller ist Jena. Jena? Ist gerade nebeneinander, okay. Hier sind noch Städte. Hier sind noch Städte in der Mitte. Braunschweig, Braunschweig. Im Norden war noch Kiel, Kassel. Ich gehe jetzt noch. Okay, ich habe noch 2,5 Minuten. Ich glaube, ich gehe jetzt noch das Alphabet durch. A, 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 Augsburg. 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 A, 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 A. Aschaffenburg. Aschaffenburg. Aschaffenheim. Aschaffenheim. Oh, Aschaffenburg? Ja, Aschaffenburg. Geil, geil, geil. Okay. A haben wir, scheiß drauf. B. B wie B, Bremen. Bremerhaven? Ist das was? Hafen? Oh, das war auch was. Bremerhaven. B, Bremerhaven, B, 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 Berlin, Bremerhaven. Egal, C, C, Chemnitz, Cuxhaven, egal, egal, weiter. C, C, D, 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 Dortmund, Düsseldorf, Dietigheim. Ich vergesse viele, ich vergesse viele. Essen, haben wir Essen? A, B, C, D, E, F, Frankfurt, in Fulda. Fulda. F, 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 F. Keine Ahnung, okay, Fulda, A, B, C, D, E, F, G, G, G. Er kommt aus Görlitz. Das haben wir schon. A, B, C, D, E, F, G, H, H, H. Hamburg, Han, Han, Han. Keine Ahnung. Okay, noch 46 Sekunden. Ich glaube, das war's. Ah, ich habe nicht so viele. Ich habe 42 Städte. Das ist nicht schlecht. A, B, C, D, E, F, G, H, I, I. Er wohnt in I, nee, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, J, J in Jena. Ja. Sorry, ich habe wahrscheinlich viel vergessen. Ich habe sehr, sehr viel wahrscheinlich vergessen. K, K, K in Karlsruhe. Karlsruhe. Karlsruhe, dort im Süden von Deutschland. Da kenne ich, musste ich eigentlich noch mehr kennen. Karlsruhe in Schwarzwald? Das zählt nicht, okay, das ist nichts. Ja, okay, ich habe ein bisschen verkackt. Ich habe ein bisschen verkackt. 0 Sekunden. Das klingt ja übel cursed. Was war das denn? Ich habe 43 Städte mit einer Population von 17 Millionen erraten. Natürlich ist das jetzt Europa. Ja, okay. Welche essentielle Stadt habe ich ausgelassen? München, Stuttgart, Nürnberg. Oh mein Gott, nein. Nein, nein, alle aus Nürnberg. Es tut mir schrecklich leid. Ich habe einfach Nürnberg vergessen. Ingolstadt hatte ich nicht. Würzburg hatte ich nicht. Heidelberg, Mannheim. Genau, Koblenz, Wiesbaden. Alles vergessen, Digga. Oh Mann, Alter. Okay, Köln, Bonn, Essen, Dortmund, die hatte ich alle. Münster hatte ich nicht. Vergessen. Bielefeld vergessen. Hannover auch vergessen. Oh mein Gott, Digga. Ich muss sagen, ich war gar nicht so schlecht. Also, es geht, glaube ich, um einige schlechter. Und ich glaube auch behaupten zu können, dass einige Deutsche unter euch weniger Städte in 8 Minuten aufzählen hätten können. Ich werde das auf jeden Fall in ein paar Wochen nochmal machen und probieren, mehr als 43 Städte aufzuzählen. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst eine positive Bewertung da und ein Abo da. Küsse gehen raus.